Es folgt ein Weihnachtsgedicht. Lieber guter Weihnachtsmann, schenk mir doch nen Hörlimann. Nicht zu groß und nicht zu klein, aber Zugkraft, die muss sein. Am schönsten wird die Weihnachtsfeier mit einem großen roten Steier. Ist der Acker wieder weicher, wünsche ich mir meinen Eicher. Du als bester Rentierhüter hast bestimmt noch einen Schlüter. Ist deine Tanne eine Morsche, dann fahr sie weg mit deinem Porsche. Der alte Schlepper macht keinen Spaß, viel lieber hätte ich einen Glas. Und wir brauchen noch hier auf dem Hof eine John Deere. Verfreut ich mir die Nase schnäuz, zu Weihnachten wünsche ich mir einen Deutz. Weihnachten ist toll und lecker, mit viel Stollen und Kubota-Trecker. Fällt dieses Jahr noch ganz wie Schnee, bräuchte ich einen IHC. Und wenn am Baum das Lichtlein brennt, dann hätte ich gern noch einen Fendt. Gülden glänzt das Licht am Baum, doch ein Güldner wäre mein Traum. Ich weiß, das ist schon ganz schön viel, aber am liebsten wünsche ich mir noch eine Stiel. Und brennt das letzte Licht am Kranz, dann wünsche ich mir einen dicken Lanz. Zu Weihnachten, ich nie mehr Nöl, bekäme ich doch einen Liter Öl. Und ich fände es besonders nett, bekäme ich noch eine Dose Fett. Das war das Gedicht.